Juhu und willkommen zum diesjährigen Just Dance 2017 Let's Play. Uyass. Ich weiß, ihr habt tausend Jahre drauf gewartet, weil ich andauernd Fragen deswegen gekriegt habe. Also chillt jetzt mal, weil jetzt fängt es an. Dieses Mal spielen wir das Ganze aber auf PC. Ich habe den Key auch von Ubisoft gesponsert gekriegt. Danke dafür. Das Merch ist auch von Ubisoft. Und die haben mir nochmal eine ganze Merch-Packung mit Tüten und mit Hüten und so gegeben. Und nochmal ein riesiges Danke dafür. Voll nice von euch. Auf jeden Fall spiele ich das jetzt mit Handy und auch zu Hause. Das heißt, ich werde immer nur am Wochenende aufnehmen können. Werd dann hoffentlich genug Parts für die Woche haben, um dann wieder am Wochenende aufzunehmen. Aber es kann sein, dass es öfter knapp wird. Deswegen keine regelmäßigen Upload-Termine. Das heißt, bitte nervt mich nicht tausendfach. Wann kommen die Folgen, okay? Oh mein Gott, mein Internet braucht so lange, um alles runterzulernen. Es stand aber, man kann schon spielen. Und jetzt ist so ein Song verfügbar. Jeder andere steht so, nee, kannst du nur nicht spielen. Okay, dann machen wir es jetzt diesmal einfach ein bisschen komplizierter und fangen einfach mittendrin an mit den Songs, die schon installiert sind. Oh ja, also let's go. Ich habe echt immer Angst, dass mein Handy wegfliegt. Ich hoffe, ich sterbe nicht. Oh, was ist das für eine Sprache? Oh yeah, die rast schon aus. Ah, ah, oh yeah. Immer diese dramatischen Lippen, die sehen immer so übel retro aus. Wie bei diesen Bildern, die früher jeder im Wohnzimmer hängen hatte. Bip, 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 bip. Was mache ich hier falsch? Ich mache alles falsch. Immer das falsche Bein. Oh Gott, ey. Ich habe bisher auch noch nicht so viele Lieder von Just Dance 2017 gespielt. Ich glaube, fünf oder sechs, so auf der Gamescom immer. Aber das war es dann aber auch. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Aber das ist das erste Mal, dass ich Just Dance mit kurzen Hauden spiele. Vielleicht hilft mir das ein bisschen, weil ich nicht mehr so viel Umweltwiderstand habe oder so. Bleib, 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 bleib. Oh, oh, yeah. Oh, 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 oh. bei dir. Voll die Schlangentusse und immer diese Knutschmünder. Aber das Schöne ist, ich muss nämlich nicht mehr auf der Wii spielen. Das heißt, ich habe nicht immer diese dummen Sensorbar-Probleme. Hey. Well. Oh cool, man kriegt auch tief mein Zweiter. Massive Gold. Oh, look at me. So nice. Seht ihr, es war die Sensorbar. Jetzt kriege ich wenigstens nicht immer nur noch zwei Sterne oder so. Die Sensorbar war übrigens selber gebaut. Oh mein Gott. Ich liebe diese Ansicht. Vor allem, wo kommt die bitte her? Ich habe die Webkan gar nicht angeschaltet. Das ist super creepy. Ich will mal Blixeln aus. Aber cool, jetzt wo ich dann auch mal Internetverbindungen darüber habe, könnte ich die theoretisch auch so als Teaser schon auf Twitter hochladen. Also folgt mir doch auf jeden Fall auf Twitter. Vielleicht poste ich dann einfach mal so ein paar Sneak Peeks schon für die nächste Folge. Oh mein Gott, das ist dramatisch. So dark in here. Wow. Oh mein Gott. Look at my hand. Oh yeah. Das ist so dark. Das ist cool. I love it. Oh yes. Das ist nice. This I know. Yeah. This I know. Das sieht wie so ein Oma-Move aus gerade. Ich mache immer die falsche Seite. Typical me. Ich liebe es einfach Just Dance und Tanzen. Ich hatte es echt richtig vermisst, weil ich es ewig nicht mehr gespielt habe. Aber es ist jedes Mal wieder nice. Ich liebe es einfach wegen dem Spielgefühl. Auch wenn ich an sich meistens zu schlecht bin, um das so richtig nachzumachen. Bip, bip, bip. Hey. Bip, bip. Seit wann hat er eigentlich das orangene Hemd? Das hat er auch noch ich am Anfang, oder? Katniss Aberdeen. Oh yeah. Warum auch immer dieser Bogenschuss da drin war. I don't know. Bam. Psch. Oh mein Gott, so spiritual. Aber ich sag ja, der hatte am Anfang kein oranges Hemd. Aber es sah echt sehr stylisch aus. Mit den kontrastreichen Farben. Oh mein Gott, der Finger war bling. Woo. I can feel my face when I'm with you. But I love it. But I love it. Woah. I can feel my face when I'm with you. Psch. Hey. Hey. Yeah. Oh Scheiße. Ich hatte einen coolen Muffepass. Okay, ich will ja nichts sagen. Aber diesmal war es echt nicht die Sensorbar. Oh yeah. Super Carnival-Style. Das war auch letztens richtig lustig. In meiner Uni war da nämlich irgendwie so Leute, die auch so ähnlich verkleidet waren. Und da war ein Typ, der hat die ganze Zeit voll schief Trompete gespielt. Und die sind bei uns durch die Uni-Halle gelaufen. Warum auch immer. Tsch, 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 tsch. Ah, ich will auch so ein cooles Zeug. Ich habe es auch früher immer geliebt, mich als Hawaii-Girl an Karneval zu verkleiden, weil ich sonst irgendwie kein anderes fancy Kostüm hatte. Schick der Booty. Ach Gott, Hilfe. Jetzt rastet die da auch noch so aus. Ach, die kickt genau mit dem anderen Fuß. Wie immer. Das ist immer wieder typical. Die macht immer so Zwischenschritt. How does she do this? Ach fuck, ey. Schicka, schicka, schicka. Schicka, schicka, schicka. Was ist das? Ich kann gar nicht so schnell die Arme machen, wie das. Ich glaube, das ist so spanisches Blut irgendwie. Nur dann kann man das. Rica, ticca, chari. Oh Gott, ich kann es nicht. Aber es ist voll funny. Schicka, schicka, schicka. Die tusten im Hintergrund nur so, wir sind so geil, wir schicken einfach rum. Booty. Oh yeah, sobald der Booty kommt, bin ich wieder mit dabei. Das sieht bestimmt so scheiße aus, Mann. Was macht die? Ticca, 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 ticca. Oh yeah. Piu, puu, puu, puu. Nenena, nena, nena. Lalalala, Karneval. Karneval. Ticca, ticca, ticca. Was, das geht noch weiter? Ich denke, das Ende. Oh yeah. Oh, dreht dich tausendmal um. Hilfe, was tut die da? Ach, Mann, ey. Super verschissen. Booty. Oh mein Gott. Ja, Steve Dress. Ich glaube, das habe ich schon mal gespielt, auf jeden Fall. Das war aber relativ easy. Werden wir gleich wieder an meiner Punktzahl sehen. Boah, ich hasse diese Sean Paul-Version. Und ich finde die so schrecklich, weil dieser Akzent mich einfach tötet von ihm. Das klingt so scheiße. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor. Hit the dance floor. I got all in me. I don't need dollar bills to have fun tonight. I love tea friends. Love tea prayers. More dead than born, more dead boy. Das ist doch so scheiße, ey. Ich hasse diese Stelle. More dead than born, more dead boy. Ich komme da drauf nicht klar, ey. Das klingt so übel. But I got you, baby. Das ist voll schön gemacht, das Video, muss ich echt mal sagen. Vom Hintergrund und so. Voll nice. As long as I can feel the beat. Take control. You and me. Drop it to the flow. You got me sip me energy. Guckt euch doch mal an, wie das auch in den Lyrics geschrieben wird. Ach, das tönt mich, sorry. Ich labere da so 10.000 Jahre drüber. Kommt's hier eigentlich aus Frankreich? Bin mir nicht mal ganz sicher. Weil so grade im Hintergrund ist so alles, was Frankreich verkörpert irgendwie. Es sieht so französisch aus, ich weiß nicht. Lippenstift, Küsse, Romantique und so eine Scheiße. I love cheap thrills. I don't need no money. I don't need no money. More that damn boy, more that boy. Warum wird der im Kreis von komischen Kreisen? Das sieht aus wie so Insekten, die sie von innen aufreißen wollen. Super dramatic. Ey, guck mal, ich hätte fast fünf Sterne gekriegt. Kriege ich sie noch? Ne, okay, ich bin voll weit weg vom fünften. Aber seht ihr mal, das war echt easy, wie ich angeteasert habe. Ich habe nämlich nicht nur zwei Sterne gekriegt. Dann würde ich sagen, wir beenden den ersten Part. Aber erst mal hier. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Schreibt mir gerne Feedback in die Kommentare, wie es euch gefallen hat etc. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Bye.